Strandstühle und Freiluftkino auf der Museumsinsel. In Berlin hat die Sommerberlinale begonnen. Bis zum 20. Juni werden an 16 Orten in der Hauptstadt Filme gezeigt. Die sinkende Zahl der Coronavirus-Neuinfektionen macht Hoffnung. Internationale Stars sind bisher aber kaum nach Berlin gekommen. Doch die Ministerin für Kultur und Medien ist da und verspricht eine Berlinale für das Publikum. Denn darum geht es doch vor allem, dass Menschen sich vor einer Leinwand so ein bisschen wie am Lagerfeuer zusammentun, um Geschichten miteinander zu teilen. Wir haben es vermisst. Wir werden es genießen, wie vielleicht selten zuvor. Bei der Online-Berlinale im März hatte Bad Luck Banging or Looney Porn des rumänischen Filmemachers Radu Jude den Goldenen Bären gewonnen. In a single moment, her whole life is turned upside down. A mob of parents, teachers, drivers, officers, aviators, priests.